Du bist vollkommen gesund, du bist ein vernünftiger Bürger und hast keine Straftat begangen. Aber du bist ungeimpft. Nun bist du der neue Staatsfeind Nummer 1. Jetzt bist du zu Hause eingesperrt im Lockdown, im ungeimpften Lockdown, ausgeschlossen vom öffentlichen Leben. Du bist einsam und empfindest Angst. Du sehnst dich nach Freiheit, aber deine Seele schreit: Nein, ich lasse mich nicht impfen. Es ist mein Körper. Impfpflicht, Strafen und Gefängnis warten nun auf dich. Wie sollst du damit umgehen? Und nein, die Erde hat kein Virusproblem, sie hat einen Denkfehler. Das ist das wahre Problem. Willkommen in Teil 3 der Corona-Serie. In diesem Video wird es sehr, sehr spannend. Wir werden auf sehr, sehr tiefe Themen eingehen und ich werde gleich die Agenda mit dir durchgehen, dass du einfach weißt, was dich in diesem Video erwartet. Und es erwartet dich nicht nur das Thema, wie sollst du mit der Impfpflicht umgehen, sondern es erwartet dich auch das Thema Drehbuch, weil in den letzten Videos ging es ja sehr viel um das Thema Drehbuch selbst. Und du fragst dich, was ist jetzt mit dem Drehbuch? Wie funktioniert das Drehbuch? Worum handelt das Ganze? Darüber werden wir in diesem Video auch sprechen. Dann werden wir über das Thema böse Macht sprechen. Und ich habe in den letzten Videos sehr viel über die böse Macht im Inneren gesprochen, also dein Bewertungssystem, das Verurteilen, das Negative und so weiter, und habe dir auch geholfen, da rauszukommen. Und in diesem Video werden wir über die böse Macht im Außen sprechen. Ja, sehr, sehr spannendes Thema, also Pharmaindustrie, Politiker und so weiter, was dahinter steckt. Ja. Dann werden wir in diesem Video über ein Channeling reden, was ich diese Woche gehabt habe, wo wir explizit über das Thema Corona 1,5 Stunden geredet haben, und das Video wird nicht so lang, ich werde nur ein paar grobe Sachen erwähnen, aber da kamen sehr tolle, wichtige Erkenntnisse, die uns alle betreffen, und darüber werden wir reden. Und dann werden wir schlussendlich in das goldene Zeitalter übergehen, perfekt zu Weihnachten. Ich werde mit dir über das Thema goldene Zeitalter reden und wie du da reinkommst und wann du vor allem auch da reinkommst. Ja? Gut, also ich werde kurz Teil 1 und Teil 2 zusammenfassen. Für diejenigen, die sagen, ich habe Teil 1 und Teil 2 noch nicht gesehen und du möchtest aber dieses Video trotzdem jetzt mal zu Ende anschauen, werde ich mal ganz grob das zusammenfassen. Ja? Essenz aus Teil 1 ist folgendes. Es geht nicht um eine Pandemie, es geht auch nicht um einen Virus, es geht um deine Reaktionen auf die Ereignisse. Etwas geschieht, wie reagierst du darauf? Zweiter Punkt ist, es bilden sich 4 Gruppen. Die erste Gruppe sind die Impfgegner, die zweite Gruppe sind die Impfbefürworter, die dritte Gruppe sind die stillen Beobachter, die keine Meinung und keine Möglichkeit haben, irgendwas zu entscheiden oder nicht wollen. Und die vierte Gruppe sind die Eingeweihten. Was es mit den jeweiligen Gruppen auf sich hat, schau dir das erste Video an, da gehe ich sehr, sehr tief drauf ein und ihre Charakteristika. Dann
Das Problem ist also nicht die Pandemie, es ist nicht der Virus und es ist nicht die Politik, es sind nicht die Impfgegner oder die Impfbefürworter, es ist dein Bewertungs- und Verurteilungs- und Trennungsproblem und System, und darum geht es eigentlich, und das wird vermutlich global geheilt, zumindest eines der vielen Themen, die noch geheilt werden. Ja. Das ist mal die Essenz aus Teil 1. Kommen wir zur Essenz von Teil 2. Teil 2 dreht sich primär um das Thema dein eigenes Bewertungssystem. Wie bewertest du Dinge? Wie bewertest du Menschen? Wie bewertest du die Ereignisse? Wie bewertest du die äußere Lage? Du hast gelernt, wie das Bewertungssystem selbst funktioniert in der Dualität. Du hast gelernt, von wo es kommt und wie du Einfluss auf dieses System nehmen kannst. Du hast gelernt, wie du durch den freien Willen Einfluss auf deine Gedanken, Emotionen und auf deinen Bewusstseinszustand einnehmen kannst und wie du das Ganze lenken kannst. Und du hast gelernt am Ende des Videos von Teil 2, wie du dich aus der Negativität befreist und langfristig in einen höheren Zustand der Liebe und der Nicht-Trennung kommst und vor allem dort auch bleibst. Also falls du die ersten 2 Videos nicht gesehen hast, rate ich dir, entweder im Nachhinein oder davor, sie anzusehen, weil das sind einfach essentielle Themen, die uns jetzt alle betreffen, und da gehe ich, wie gesagt, sehr, sehr tief auf diese Thematik ein. Und bevor wir jetzt in das Thema Impfpflicht und in das Thema, ob soll ich mich impfen und wie soll ich damit umgehen und so weiter eingehen, möchte ich dich jetzt um eine Sache bitten. Ich möchte dich bitten, mir jetzt einen Kommentar unten zu schreiben, und in diesem Kommentar möchte ich dich darum bitten, dass du mir einfach sagst, wie diese 2 Videos dein Leben verändert haben, wie sie dein Denken verändert haben, was sich langfristig bei dir verändert hat im Laufe der letzten 2 Wochen oder länger. Was hat sich bei dir getan? Das ist ganz, ganz wichtig und essentiell, auch für die anderen, die das lesen, damit sie sehen, was hat sich verändert in dir, wie ist dein Denken anders geworden, und dadurch werden sie sozusagen auch anfangen, so zu denken, und das wird sozusagen langfristig gesehen viele Menschen heilen. Und ich werde mir sowieso so gut wie jedes Kommentar durchlesen und versuchen, dir auch eine Antwort zu geben. Also, nimm dir kurz Zeit. Schreib mir ganz kurz rein, was sich bei dir verändert hat, und dann sehen wir uns gleich wieder. Gut, also kommen wir zum Thema Impfpflicht und so weiter. Bevor wir in das Thema Impfpflicht eintauchen, habe ich hier was Tolles stehen, und zwar, wo findet man die Wahrheit? Ja? Und ich habe hier stehen, die Wahrheit selbst ist ein sehr, sehr relativer Begriff. Ja? Weil jeder hat seine eigene Wahrheit. Ja, und das wird ja wunderschön demonstriert. Die Politiker haben ihre Wahrheit, die Impfgegner haben ihre Wahrheit, die Impfbefürworter haben ihre Wahrheit und die Verschwörungstheoretiker haben ihre eigenen vielen Wahrheiten. Ja. Aber im Grunde kann man nicht definieren, wo ist die eine totale Wahrheit. Und ich glaube, die Mitte zwischen den Verschwörungstheorien und die Mitte zwischen dem Mainstream, wenn sich diese 2 aufeinandertreffen, irgendwo dazwischen ist die Wahrheit. Somit kann man sagen, in jeder Perspektive ist eine Wahrheit dran. Ja? Und jeder hat sozusagen seine eigene Wahrheit und findet die Bestätigung seiner eigenen Wahrheit im Außen und schlussendlich dann im Innen. Ja? Also, somit kann man sagen, es gibt keine wirkliche Wahrheit. Es gibt sicher vielleicht eine Ultimate-Wahrheit, die für alle trifft, aber auch wenn man sie ausspricht, werden die einen oder die anderen das nicht wahrhaben wollen, weil sie sozusagen an ihrer eigenen Wahrheit festhalten und verbissen sind darauf, dass es so ist, weil sie ja sozusagen diesen Gedanken immer wieder geloopt haben, und dann kennen wir, wie das ja in Religionen geendet ist. Ja. Also, es geht darum, loszulassen, was wahr ist und was stimmt und was nicht stimmt. Welche Meinung wahr ist, und auch wenn man die totale Wahrheit kennt, es ändert absolut nichts an der Situation. Du wirst jetzt hier sitzen und du wirst dir denken, okay, aber die Welt ist trotzdem noch so, wie sie ist. Also das Wissen der höchsten Wahrheit über das Thema wird dich nicht weiterbringen. Das ist mal als Fundament. Also, wir können jetzt zu einer Essenz kommen. Ja? Und zwar, worum geht es wirklich? Ja. Du bist vielleicht in der Opferrolle. Wenn du dich in der Opferrolle siehst, ja, das heißt, du hast deinen Job vielleicht verloren, du hast gerade ein Einkommensproblem, vielleicht Existenzängste und so weiter und so fort. Oder du fühlst dich deiner Freiheit beraubt,
auch mittlerweile die Geimpften, wir sind in Österreich ja auch im Lockdown, dann siehst du vielleicht durch dein Bewerten deiner Situation und der äußeren Umstände oder der Regierung oder was auch immer, siehst du dich vielleicht bewusst wie auch unbewusst in einer gewissen Opferrolle. Das heißt, es geht darum, wieder zurückzufinden in die Schöpferrolle. Ja? Und das ist eine sehr, sehr wichtige Erkenntnis in der heutigen Zeit. Gut, das heißt, Zurückerlangen der Schöpfermacht. So, und wenn wir uns das Ganze aus zwei Perspektiven ansehen, können wir sagen, im Außen werden wir einer sehr krassen Tatsache gestellt. Ja? Und die Frage ist, wie reagierst du darauf? Ja? Und ich habe hier zwei Sachen stehen. Entweder verzweifelst du, empfindest du Angst und kommst dadurch in eine gewisse Opferhaltung. Siehst du dich in einer Opferhaltung, bist du hochgradig empfänglich für Manipulation der Massen und wirst auf Basis deiner negativen Emotionen, auf Basis von Ängsten und Existenzängsten und Zuständen und was auch immer, deine Handlungen, dein Denken und deine Reaktionen auf die Ereignisse ausrichten. Und so werden wir durch die Politiker und durch die höhere Macht kontrolliert und gelenkt, wie so kleine Kinder. Ja? Muss man sich dessen bewusst werden. Ja? Das heißt, Opferhaltung ist ganz, ganz schlecht in dieser Zeit. Ja? Und dieses Video dient dir, rauszukommen aus dieser Opferhaltung, weil es bringt dir nichts, aus diesem Opferdenken zu denken, denn damit wirst du gelenkt durch das Denken von jemand anderem. Ja? So, zweiter Punkt ist, übernimmst du die komplette Verantwortung über dein Leben und deine Reaktionen und so gehst du zurück zu deiner Schöpfermacht und siehst das Ganze klar, siehst das Ganze bewusst und kannst ganz klar zwischen Reiz und Reaktion entsteht Raum. Und wenn etwas geschieht, hast du Zeit, bewusst nachzudenken, wie du reagierst auf das Ereignis. Bist du in der Opferhaltung und etwas geschieht, reagierst du einfach, ja, auf Basis deines Zustandes. Und da wollen wir nicht hin. Ja. Also, ich möchte dir jetzt eine kleine Analogie erzählen, die die ganze Situation vielleicht ein bisschen klarer macht in Bezug auf Religion, sage ich schon, in Bezug auf Regierung und das gesamte Ereignis, was gerade kommt. Stell dir vor, du bist jetzt 30 Jahre alt, ja, und stell dir vor, du bist mit jemandem zusammen, sagen wir mal 20, nicht 20, sondern sagen wir mal 15 Jahre bist du mit jemandem verheiratet, ja. Und dein Partner war alles super, ja, alles super, du hast ein tolles Leben gehabt, dir tolle Momente gehabt. Alles ist toll, eine wundervolle Beziehung. Man könnte es diesen Partner als eine Regierung sehen. Sie hat dir erlaubt zu tun, was du kannst, was du willst. Du kannst ins Restaurant gehen, du kannst das tun, du wirst zu nichts gezwungen. Alles ist toll. Und plötzlich merkst du, wie dein Partner anfängt zu saufen. Ja? Er fängt an, Alkoholiker zu werden. Er fängt sogar an, Substanzen zu nehmen, die sehr fragwürdig sind. Und sein Verhalten wird sehr, sehr komisch. Am Anfang zieht er sich ein bisschen zurück, dann wird er aggressiv, dann wird er impulsiv, dann fängt er an, negativ zu sein, sehr böse zu werden, dann fängt er an, dich Step by Step dir Vorwürfe zu geben, dann fängt er an, in dir vielen Dingen die Schuld zu sehen und dann fängt er an, dich irgendwann zu schlagen. Und irgendwann sperrt er dich in den Keller ein und sagt, du bleibst schön brav zu Hause, du hast hier draußen nichts mehr verloren. Ja. Wir kennen das, ja. Und so fühlen sich viele, ja, momentan. Das heißt, die Regierung oder derjenige, der uns lenkt, ist gerade irgendwie ein bisschen außer Rand und Band geraten und neben der Spur gekommen. Ja. So. Und du bist gerade in dieser Situation, oder nicht jeder, aber die meisten. Ja. Und jetzt gibt es hier drei Optionen, wie wir damit umgehen können. Ja? Die erste Option ist Accepted. Das bedeutet, nimm an und lass alles mit dir machen. Ja? Lass dich schön brav einsperren, stehe nicht auf und sage Nein und so weiter, sondern du bleibst schön brav liegen. Wenn er dich schlägt, schlägt er dich. Du weinst einfach nur vor dich rum. Kommst schön brav in diese Opferrolle, deine Schwingung geht runter und du kommst langsam Step by Step in eine Depression. Man sieht es ja wunderschön in den psychiatrischen Anstalten, vor allem bei Kindern momentan furchtbar. Ja? Also viele Menschen müssen das Spiel des Accepted machen, müssen eigentlich nicht, aber sie tun es, weil sie sich sozusagen in der Opferrolle sehen. Das heißt, als Analogie dazu,
es ist jetzt die Impfpflicht da und du bekommst ja dann eine Strafe. Diese Strafe wird natürlich im Laufe der Monate immer erhöht werden, so lange, bis du sie immer nicht mehr zahlen kannst. Lockdown bist du sowieso drin, das heißt, du bist eingesperrt, ja, so wie eine, die in den Nachrichten war, die vor einigen Jahren durch die ganze Welt gehaust ist. Das heißt, du bist eingesperrt, hast ja kein Recht mehr am öffentlichen Leben. Die Schläge werden sozusagen immer teurer, das sind die Strafen, die du zahlen musst, wenn du dich nicht impfst. Und ja, der erste Schlag ist sozusagen der Lockdown, der zweite Schlag ist deine Geldknappheit, weil du vielleicht deinen Job verloren hast und so weiter. Und ich kenne sehr viele, die in der Situation ihren Job verloren haben. Und schlussendlich ist dann der dritte Schlag, der dich dann K.O. schlägt, vielleicht, wenn du deine Strafen nicht mehr zahlen kannst, weil du ungeimpft bist, dass du schlussendlich dann ins Gefängnis musst. Ja? Das ist accepted. Ja? Kommen wir zu Punkt 2. Change it. Change it ist, du versuchst mit diesem Menschen, der dir das gerade antut, zu arbeiten. Ja? Das heißt, du schickst in eine Therapie etwas, du sagst dir, dass es nicht gut ist, ja? Du gehst zu deinem Anwalt, du gehst zu Organisationen, die etwas dagegen tun. Ja? Leider Gottes gibt es viel zu wenig von diesen Organisationen, die gegen diesen verrückten Dude, der uns da komplett lenkt, etwas tun wollen. Ja? Aber es wird immer mehr, das ist das Gute. Ja? Das heißt, change it. Das heißt, du siehst dich nicht in der Opferrolle, sondern du siehst in dieser Rolle, ich zeige Flagge, ich stehe auf und irgendwas stimmt hier nicht und du schlägst mich, du nimmst mir meine Freiheit und ich tue was dagegen, ja? Weil ich bin noch halbwegs klar. Halbwegs klar heißt, du bist einfach nicht in der Opferrolle und lässt alles mit dir machen. Ja? Und dann gibt es sozusagen die dritte Option und das ist leave it. Ja? Du verlässt deinen Partner, in dem Fall verlässt du das Land und sagst, mit diesem Spiel spiele ich nicht mehr mit, ihr könnt mich alle mal. Ja. Das sind diese drei Optionen, ja, die wir haben in dieser Analogie, wenn der Partner dich anfängt zu schlagen und komplett hysterisch wird. So, und jetzt schauen wir uns das Ganze in Bezug auf Entscheidungen. Wie sollst du jetzt damit umgehen? Ja? Du bist jetzt in dieser Situation, viele Menschen sind in dieser Situation drin. Und ich möchte vielleicht, bevor wir jetzt in diese rationale und emotionale Seite kommen, eine Sache klarstellen. Ja. Beziehungsweise ich komme vielleicht vorher noch zu diesem Thema und dann stelle ich das Ganze ein bisschen klar, damit das logisch wird. Also wir haben die rationale Seite, wie sollst du jetzt damit umgehen? Das ist, dein Partner schlägt dich, du bist gerade eingesperrt und du hast jetzt die Wahl, dich impfen zu lassen, aber deine Seele sagt, nein, das ist mein Körper, ich bin komplett gesund, warum soll ich das tun? Ja? Und ich bin ja gesund, ich kann ja niemanden krank machen und ich kann ja ohne Test nirgends hin. Das heißt, wenn ich den Virus habe, komme ich ja nirgends mehr rein. Also das heißt, ich bin ja absolut keine Gefährdung der nationalen Sicherheit. Das ist mal das eine. Ja? Das heißt, wir haben jetzt in Bezug auf diese Entscheidung, wie gehst du damit um, zwei Möglichkeiten, das mal aus einer Vogelperspektive zu sehen. Einmal die rationale Seite, die schauen wir uns jetzt an. Die rationale Seite heißt, wir wägen ab, wie hoch ist der Preis, ja? Und was ist dir mehr wert? Also wenn du dich impfen lässt und sagst, ich will eigentlich nicht, aber ich möchte meine gewisse Freiheit zurück, wo in Österreich die auch für die Geimpften nicht mehr gilt, ich möchte sie zurück, oder ich möchte wieder in meinen Job rein, weil das ganze Testen, das kostet mich an. Ich lasse mich einfach impfen und das ist mir voll okay. Ja? Das heißt, was ist dir Mehrwert? Wege es ab. Ja? Dann haben wir noch eine zweite rationale Seite und zwar, es ist ein Eingriff, der moralisch nicht für jeden vertretbar ist. Ja? Es ist dein Körper und der gehört niemandem sonst und niemand hat die Macht darüber, außer du selbst. Und es gibt eine Formel der Bewusstheit. Die Formel lautet, die Liebe ist das, was dir den freien Willen schenkt. Wenn du in höhere Ebenen gehst, in höhere Welten und du redest mit den höheren Wesen, dann wird immer dein freier Wille als Basis für die Kommunikation genommen. Du hast kein Muss ist die Essenz, die deine Göttlichkeit definiert. Der Kodex der Seele bedeutet, du hast vollkommene Freiheit auf Basis deiner Entscheidungen, auf deines Willens. Und das ist dein Körper und du kannst tun, was du willst. Das ist sozusagen das Höchste, was aus der Liebe herausgekommen ist. Und dann gibt es natürlich das Gegenteil, und zwar jemand,
der dir diese Freiheit nimmt. Jemand, der dir deinen Kern deines Wesens, deines Körpers nimmt. Ja? Somit ist es sehr offensichtlich, wenn die Regierung sagt, ich zwinge dich zum Impfen, ich beraube dir deiner Freiheit, ich beraube dir deines Lebens, ich nehme dir deinen Job weg, dein Geld weg, deine Familie weg, deine Freunde weg und ich nehme dir alles weg, damit du diese Freiheit, die du eigentlich hast, die gegen dich arbeitet, der Kern deiner Seele ist, ja, die unsere Göttlichkeit definiert, ich nehme es dir weg. Somit ist es offensichtlich, wenn man ein bisschen seine Augen aufmacht, dass das, was gerade auf diesem Planeten abgeht und wovon die Politiker als Marionetten gelenkt werden, dass das nicht von der göttlichen Natur kommt, dass das von einer Quelle kommt, die dir das wegnimmt, was der Kern deines Selbstes ist. Ja? Das ist mal ein ganz klarer Fakt. Ja, das ist auch der Grund, warum viele Menschen einen Widerwillen spüren und eine moralische absolute Unverträglichkeit. Ich kenne auch sehr viele, die geimpft sind und voll Impfbefürworter sind, aber die total gegen die Impfpflicht sind, ja, weil sie sagen, irgendwas stimmt da nicht. Ja? Man kann doch Menschen nicht zwingen, etwas anzutun. Vor allem einen Impfstoff sich alle paar Monate reinzupfeifen, der nicht geprüft wurde richtig, der keine Langzeitstudien hat und wo wir nicht wissen, wie werden die Kinder sein, die wir damit gebären. Wir wissen nicht, wie wird sich das Ganze in 5, 6, 10 Jahren, wenn wir unsere 30. Impfung intus haben, wie werden wir uns verändern vom Bewusstsein, wie wird unser Immunsystem sein. Wir haben schlicht und einfach keine Ahnung. Ja? Und solange wir diese Studie nicht haben, ist es sehr fragwürdig, ob wir das mit uns machen lassen sollen. Ja? Die es machen lassen, es ist ja ihr Ding. Das ist aus meiner Sicht die Gefährdung ihres Körpers. Und wenn sie das vertreten, sollen sie es tun. Freiwillig für alle. Aber die sagen, hey, ich mache das, ich will das nicht mit mir machen, es ist ja mein Körper, meine Seele, mein Immunsystem. Ja? Ich möchte nicht alle möglichen Krankheiten vielleicht kriegen und dann richtig abhängig sein von der Pharmaindustrie und von den ganzen Sachen. Dann ist es doch vertretbar, dass man sagt, okay, dann warte einfach so lange und wenn man dich in den Lockdown steckt, dann steckt man dich in den Lockdown so lange, bis du die Entscheidung triffst, wie du damit umgehst. Aber dass man diese Menschen zwingt, das finde ich persönlich nicht fair. Ja? Aber dazu werden wir noch kommen. Das ist mal die rationale Seite. Ja? Und dann springen wir rüber zur emotionalen, zur seelischen Seite. Ja? Das heißt, du überlegst jetzt, sollst du dich impfen lassen oder nicht. Ja? Was fühlst du, wenn du nicht denkst? Weil wenn du denkst, heißt es nur, dass du gerade in einem negativen Bewusstseinszustand bist und dieser Zustand produziert auf Basis des Zustandes Gedanken. Ja? Und diese Gedanken strudeln sich, werden von einer Maus zu einem Elefanten geschnürt und somit ist dann Denken und dann gibt es natürlich viele Ereignisse wie Existenzangst, Jobverlust und bla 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 bla. Und wir kennen das alle jetzt aktuell. Und dadurch entstehen sehr viele Gedanken und diese Gedanken werden gerade so schlimm und dann geht man auch in die Verschwörungsrichtung rein. Das heißt, man beschäftigt sich sehr intensiv mit, was ist im Internet, was kursiert da, wer hat Recht, wer hat Unrecht und dadurch entstehen noch viel mehr Gedanken. Und diese Gedanken überlappen sich wie so ein Spinnennetz über dich und du siehst nicht mehr klar, du denkst nicht mehr klar, weil dein Denken ist so stark in alle möglichen Richtungen und das Verurteilen ist so intensiv geworden. Das ist auch der Grund, warum ich die letzten 2 Videos gemacht habe, um dich da zu befreien, um wieder zurück in deine Mitte und in deine Klarheit zu bringen, ja? Um dich von diesem negativen System zu befreien. Und würdest du anfangen, nicht zu denken, das heißt, angenommen, du lässt mal das komplette Denken los, löst dich von deinen negativen Emotionen, löst dich von dem ganzen Thema, was im Außen ist, und bist wieder komplett bei dir und komplett zentriert. Dann bekommst du wieder Zugang zu deinen Gedanken, nicht vom Kollektivgedanken. Wir kennen das mittlerweile durch die Pendeln, durch das Kollektiv, dass die Gedanken der Pendel und des Kollektivs durch dich denken und du glaubst, das waren deine Gedanken. Ja? Aber wenn du dich löst von diesen Feldern, dann kommst du zu dir und du denkst für dich selbst. Ja? Und dann wirst du sehr einfach eine Entscheidung treffen können, weil du nicht mehr überdeckt bist von diesem ganzen Spinnennetz der Gedanken und negativen Zustände, die dich ummantelt haben. Dann kommen wir zu Punkt 2. Was fühlst du, wenn du nicht mehr im Was wäre wenn Denken bist? Weil das ist das Konzept des Egos, dass immer wenn was Neues kommt, dass das Ego sagt, was wäre, wenn das doch eintrifft. Beispiel Impfpflicht. Was wäre, wenn sie jetzt doch tatsächlich in Kraft tritt?
wie soll ich damit umgehen? Und dann kommen neue Maus und aus dem wird ein neuer Elefant gesponnen, dann kommt ein neuer Gedanke, eine andere Richtung und aus dem wird wieder ein Elefant gesponnen, dann haben wir schon viele Elefanten und dann bist du wieder in dieser Opferhaltung und du bist nicht mehr bei dir und nicht mehr zentriert und nicht mehr klar. Und dann kommen wir zurück, was fühlst du, wenn du dich komplett von der Angst, Wut, Hass, Zorn befreit hast? Und das sind diese 3 Firewalls. Ich wiederhole nochmal, was fühlst du, wenn du nicht denkst? Was fühlst du, wenn du nicht mehr in das Was wäre, wenn Denken drin bist? Und was fühlst du, wenn du dich komplett von Angst, Wut, Hass, Zorn befreit hast? Dann wärst du ja komplett klar bei dir zentriert und dann ist deine Seele connected mit dir und dann wirst du ganz genau wissen, wie du mit der Situation umzugehen hast. Ja? Und das ist das, worum es im Grunde geht. Ich habe hier stehen, viele haben keinen Zugang zu ihrer Seele, weil sie momentan sehr stark unter Druck sind, komplett verständlich natürlich, und aus einer Angst leben, denken, fühlen und entscheiden. Und deswegen haben sich viele Gedanken und Gedankenketten erzeugt und daraus resultierend sich viele negative Gefühle und diese verdecken deine wahren Gefühle, deine Intuition und deine Anbindung zu deiner Seele. Und diese Anbindung, diese Intuition ist das, was dir tatsächlich deine Antwort auf diese Frage geben soll. Sollst du dich impfen lassen und wie sollst du damit umgehen mit der Situation? Ja? Also, wenn es zu sehr gegen dich und deine Werte geht, dann vergewaltigst du dich selbst. Du wirst wegen dieser Emotion mehr leiden als durch die Impfung selbst. Ja? Wenn du komplett gegen deine Moral dich impfen lässt und danach wirst du es bereuen, wie wenn du jemanden umgebracht hast. So fühlt sich das später anfühlen, wenn du komplett sagst, nee, aber du musst es. Ja? Und das ist ja das, was mit dem Impfzwang gerade provoziert wird. Dieses, du willst absolut nicht, aber du musst. Ja? Und dieses Gefühl ist eine ultimative Bestrafung. Es ist wie Mord. Ne? Eigentlich könnte man wirklich sagen, die Regierung bringt dich emotional, seelisch gerade um mit ihrem Zwang. Ja? Das ist mal das eine. Also, ich habe hier stehen, wir sind erst recht, und manche sind erst recht dadurch connected mit ihrer Seele und wissen aus ihrer höchsten Empfindung und Seele und Connection, dass sie sich nicht impfen lassen werden, komme was wolle. Impfzwang hin oder her, sie machen es nicht. Was natürlich bei anderen Menschen auf kompletten Widerstand stößt, weil sie das komplett nicht verstehen, weil sie sagen, hey, du steckst mich doch an, wir wollen doch alle in die Freiheit, wir wollen wieder ein normales Leben führen. Ja? Und zu dieser Gruppe werde ich auch gleich zu sprechen kommen. Ja? Also, das war jetzt mal die Basis zum Thema Impfpflicht als Fundament. Jetzt gehen wir zur Impfpflicht selbst. Wie sollst du damit umgehen? Ja. Also jetzt ist die Impfpflicht da und in Deutschland, sie wird kommen, sehr offensichtlich, und die Ungeimpften sind ja eh schon im Lockdown, bis sie sich nicht impfen lassen, also eigentlich sind sie eh schon längst in der Impfpflicht. Ne? Das ist, glaube ich, eh sogar zum Teil schon beschlossen worden, aber wir brauchen ja nur simple Mathematik machen und beobachten, wie sich die Politik entwickelt hat und entwickeln wird, ist es ganz klar, dass die Impfpflicht auch in vielen anderen Ländern, vielleicht sogar auch, so wie es aussieht, auch in ganz Europa kommen wird. Also, wie soll man damit umgehen? Und bevor ich diese Frage beantworte, wie du mit der Impfpflicht jetzt umgehen sollst, ja, möchte ich dir ein paar Fakten aufzählen. Und jemand, der sagt, ich bin voll für die Impfpflicht, soll man diese Fakten auch ein bisschen prüfen, um zu sehen, ob vielleicht da was dran sein könnte an diesen Fakten. Also erster Fakt ist, als Ungeimpfter bist du schon im Lockdown. Solange du dich nicht impfen lässt, hast du kein Recht mehr am öffentlichen Leben. Das ist ein kompletter Fakt. Ja? Dann, zweiter Fakt ist, die Ungeimpften werden nun vom Mainstream behandelt wie Straftäter. Komplett ohne Verständnis, komplett verurteilt. Gesunde Menschen gefährden die Gesundheit der anderen und haben kein Recht mehr am öffentlichen Leben teilzunehmen. Und darauf sind sehr viele erpicht. Ja? Was sehr traurig ist, denn sie sind gesund. Und Corona gab es schon viel früher. Es wurde nur jetzt angefangen, statistisch zu zählen, ja, dass der Virus da ist. Ne? Dritter Fakt ist, lässt du dich nicht impfen, bleibst du im Gefängnis zu Hause, in deiner Quarantäne.
Und dann musst du monatlich eine gewisse Strafe zahlen, die sich dann immer erhöht, bis du diese Strafe nicht mehr zahlen kannst. Das heißt, es wird dann deine Existenz gekitzelt. Also das heißt, du hast die Wahl, die Strafe zu zahlen oder deine Familie oder dich selbst zu ernähren. Sehr, sehr moralisch, fragwürdig, was gerade abgeht, ja, wenn man seine Augen aufmacht. Kannst du diese Strafe nicht zahlen, landest du hinter Gittern. Also Menschen, die total gesund sind, die schon einen Freiheitsentzug erleben, werden dann ihrer wirklichen Familie und ihrer Freiheit beraubt. Ja? Also werden gesunde Menschen, ganz normale Menschen, die absolut niemandem etwas getan haben, ihrer Freiheit beraubt und schlussendlich ihr Leben genommen. Also es ist im Grunde nichts anderes wie Mord. Ja? Nur, dass man dich nicht direkt umbringt, sondern dich sogar noch viel schlimmer quält und dann sogar noch ins Gefängnis steckt. Dich, deine Familie, deinen Kindern entzieht, wenn du dich nicht impfen lässt. Ja? Vor allem dich hungern lässt, weil du gerade nichts zum Essen hast, deine Miete nicht zahlen kannst und so weiter und so fort. Sehr, sehr fragwürdig, was gerade abgeht von der Politik. Ja? Und der Mainstream zieht mit, weil sie noch nicht klar denken, weil sie in der Opferrolle sind. Ja? Gut. Also man leidet hochgradig unter Existenzängsten und dann wird man noch als Schuldiger gesehen und als Vollidiot, wenn man sich nicht impfen lässt. Ja? Und als jemand, der böse ist, weil er es nicht tut. Ja? Obwohl man diese Menschen vielleicht noch nicht ganz verstanden hat, weil diese Menschen können ja nichts dafür, weil sie stehen für, der eine, die sagen, lass dich impfen auf Solidarität, das ist die Ausrede der Pharmaindustrie, die wir nutzen als Flagge, wie wir alles begründen. Und diese Solidarität ist auch verständlich. Ich lasse mich auf Basis der Liebe der Mitmenschen impfen. Komplett verständlich. Aber diese Gruppe muss ja auch verstehen, dass die andere Gruppe, die sich nicht impfen lässt, für Freiheit steht. Für mein Körper, für Freiheit. Weil diese Menschen, die sagen, aus Solidarität, haben ihre Freiheit schon längst verkauft. Ja? Es ist wie Prostitution, nur dass der Unterschied ist, dass jemand, der sich prostituiert, das bewusst entscheidet. Der andere lässt sich zwingen und macht einfach mit. Also er macht es vielleicht nicht komplett bewusst. Ja? Und ist sich seiner Konsequenzen nicht bewusst. Man verkauft seine totale Freiheit. Und die Menschen, die sich nicht impfen lassen, sagen, ich stehe für Freiheit und ich verkaufe nicht meine Freiheit. Ja? Und die sagen, hey, lass dich impfen auf Basis der Liebe deiner Mitmenschen gegenüber, sollten vielleicht Verständnis für die sagen, die sich nicht impfen lassen, weil sie für Freiheit stehen. Die anderen stehen unter dem Deckmantel der Liebe der Mitmenschen aus Solidarität gegenüber. Aber beide haben ja recht. Und das ist das, was ich am Anfang gesagt habe. Die Wahrheit findet man in dieser Mitte. Und das ist schwer, in dieser Mitte eine Einigung zu finden, weil das ist wie zwei Universen, die treffen aufeinander und da knallt es halt. Ne? Die Sterne knallen gegeneinander und es entstehen neue Dinge. Und wir befinden uns gerade in diesem Knall. Ja? Kommen wir zum dritten Fakt. Lässt du dich nicht impfen, bleibst du sozusagen im Gefängnis. Also das hatten wir schon. Vierter Fakt. Es geht also um Entzug der Freiheit auf höchstem Niveau. Gesunde Menschen werden ihrer Freiheit beraubt und haben obendrein keine Straftat begangen. Sie sind einfach gesund. Man entzieht sie ihren Job, ihr Leben, ihre Freiheit und schlussendlich ihre Freiheit. Ne? Somit können wir zusammenfassen als Fakten, wenn man sich nicht impfen lässt, wenn man sich noch nach wie vor in der Gruppe der Ungeimpften befindet, dann ist man einfach der neue Staatsfeind Nummer 1. Das ist ein Fakt, den kann niemand mehr ignorieren. Ja? Wenn wir uns die Politik und die Regeln der Ungeimpften ansehen und die ganzen Lockdown-Geschichten, sind wir Ungeimpfte alle Staatsfeind Nummer 1. Und gegen uns wird auf höchstem Niveau vorgegangen und Step by Step werden diese Strafen, diese Freiheitseinschränkungen wie ein Drehzahlmesser mit jedem Monat höher gedreht, dass diese Negativität immer stärker wird, dieser Hass und dieser Wut gegen die Regierung immer hochgedreht wird, dass du dich einfach schlussendlich impfen lässt. Ja. So, das sind mal Fakten. Ja. Und jetzt kommen wir zu den Optionen, die sich daraus ergeben. Wir haben 4 Optionen. Die erste Option ist, ja, ich lasse mich einfach impfen. Punkt. Zweite Option ist, ich warte, bis ich es wirklich muss, also bis der Impfzwang dann da ist. Und dann mache ich es. Ja? Die dritte Option ist, nein, ich werde mich nicht impfen lassen. Absolut nicht.
Und die vierte Option ist, ich warte, bis ich muss und dann werde ich mich nicht impfen lassen. Also, das sind die 4 Optionen. Und wir schauen uns jetzt mal die Konsequenzen dieser 4 Optionen an. Und das Video richtet sich nicht nur an die Gruppe, die gerade nicht geimpft sind, sondern es richtet sich genauso an die Gruppe, die geimpft sind. Und ich werde gleich zum 2. Kapitel kommen. Dann werden wir über diese Thematik auch reden aus der anderen Perspektive und dann aus der Drehbuchperspektive und dann aus ein paar anderen Richtungen. Du kennst ja diese Videoserie schon mittlerweile. Also sehr, sehr interessant finde ich, wenn man die ganze Sache aus einer logischen und aus verschiedenen Perspektiven betrachten kann. Und du hast vielleicht schon erkannt, ich selber bin jemand, der dir nicht einreden möchte, was du tun sollst. Ich möchte dir nicht sagen, was richtig ist und was falsch ist. Ich möchte mit meinen Videos, mit dieser Videoserie, dir einfach verschiedene Perspektiven zu dieser Situation zeigen, damit du die Augen aufmachst und nicht in deinem Tunnelblick aus einer Perspektive die Sache siehst, sondern dass du vielleicht einfach dein Bewusstsein ein bisschen erweiterst und deine Augen öffnest und siehst, aha, ich dachte vorher so, jetzt verstehe ich ein bisschen die andere Seite und habe mehr Verständnis dafür. Unterm Strich hast du dann einfach eine andere Perspektive, ein anderes Wissen und damit kannst du einfach vielleicht eine neue Entscheidung treffen, wie deine Reaktionen auf die Ereignisse in Zukunft sein werden. Denn darum geht es schlussendlich in der ganzen Videoserie. Also, kommen wir zu den Konsequenzen dieser 4 Optionen. Erstens, eine Entscheidung zu treffen, was willst du wirklich? Was ist dir deine Freiheit wirklich wert? Darum geht es. Die Konsequenz ist, was ist dir deine Freiheit wirklich wert? Erstens, erste Antwort war ja. Das ist die accepted Antwort. Ja? Lebe mit den Konsequenzen. Eventuell hast du ein gesundheitliches Risiko, eventuell nicht. Basiert auf deinem Glauben oder auch nicht. Es ist ein Fakt, das ist ein nicht ignorierbarer Fakt, dass es sein könnte, dass Nebenwirkungen kommen. Vielleicht nicht jetzt, vielleicht nicht in einem Monat, vielleicht nicht in ein paar Monaten, vielleicht nicht in einem Jahr, aber vielleicht in 10 Jahren. Wir wissen es nicht, wie sich diese Impfungen, die jetzt sozusagen regelmäßig kommen werden, ja, also die Pharmaindustrie weiß ja, wie sie mit Abosystemen schön brav passives Fixeinkommen generiert und sie lässt es sogar nicht dir zahlen, sondern der Regierung. Oh, unterm Strich zahlst es doch du durch deine Steuern. Also ein hochgradig gutes passives Fixeinkommen für die Regierung von jedem Menschen. Also sehr, sehr cool gemacht. Also richtig grandioses Marketing-System. Wir wissen nicht, wie dieser Stoff, der sozusagen Spike-Proteine vermutlich hat und an deine DNA andockt, der nachgewiesen dein Immunsystem schwächt, wie er sich langfristig gesehen auf deine Gesundheit und auf die Kinder, die du gebärst und auf dein Bewusstsein auswirkt. Denn die Pharmaindustrie muss nicht veröffentlichen, was in der Impfung drin ist. Ja? Das heißt, wir wissen nicht, was wir uns da reinknallen. Niemand weiß es. Ja? Außer die es produziert haben. Ja? Und das bedeutet, wir lassen etwas in unseren Körper rein, was einen maßgeblichen Effekt auf unser Bewusstsein hat, ja, wenn man sich diesen Aspekt ansieht, und kennen das Langzeitrisiko nicht, weil es ja diese Studien nicht gibt, diese Langzeitstudien schlicht und einfach gibt es nicht. Das heißt, wenn du sagst, ich akzeptiere es, mich impfen zu lassen, ich lebe mit den Konsequenzen, wirst du auch mit den Konsequenzen einer eventuellen gesundheitlichen Risiko langfristig gesehen leben müssen und das langfristig gesehen dann auch akzeptieren, dass du dann vielleicht irgendwelche gesundheitlichen Probleme oder Bewusstseinsprobleme hast. Ja? Wir wissen es alle nicht und ich weiß es selber auch nicht und es spielt keine Rolle, ja? Weil das ist eine Entscheidung, die du getroffen hast und du musst dir dessen Konsequenzen bewusst werden. Ja? Das ist mal der erste Punkt. Zweiter Punkt ist, ja, ich warte, bis ich muss, dann lasse ich mich impfen. Das heißt, im letzten Moment gehe ich den Weg des geringsten Widerstands, aber in Wirklichkeit habe ich keinen Bock, mein Leben zu verändern wegen Zwang. Aber ich will eigentlich mich nicht impfen lassen, deswegen zögere ich das noch ein bisschen raus. Und die Frage ist, wie stark ist deine Integrität? Integrität bedeutet das Zusammenspiel zwischen deinen Gedanken, deiner Worte und deiner Handlungen. Wenn du sagst, nein, ich bin integer, ich lasse mich nicht impfen aus dem und dem Grund, dann bist du jemand, der das sozusagen
die äußere Umwelt, die Politik, bringt dich so sehr und schränkt dich so sehr ein und zeigt eigentlich, wie träge du wirklich bist, wie sehr du zu deinem Wort stehst, wie sehr deine Gedanken mit deinen Worten, mit deinen Handlungen in Einklang treffen. Die Menschen, die sagen, ja, ich lasse mich nicht impfen, und dann bei der nächsten Lockdown, zack, steht man schon, macht seinen Pieks. Das zeigt, wie nicht integre du bist, wie das Zusammenspiel zwischen deinen Gedanken, deiner Worte und deiner Handlungen gebrochen werden kann, wie du nicht zu dir selbst stehen kannst. Das ist diese Gruppe. Ja? Das heißt, wie gehst du um dein Ideal zu leben? Wie gehst du damit um? Ja? Wie integre bist du wirklich? Ja? Da siehst du einfach für dich selber einen Filter. Wo stehst du in deiner Integrität her? Dann gibt es diese dritte Gruppe, die Nein-Gruppe. Das sind die, die sagen, ich stehe zu mir selbst, ich vertrete meine Meinung und bewahre meine Integrität. Wenn ich entschieden habe, nein, und ich habe meine Gründe, stehe ich dafür. Man kann auch diese Gruppe als eine Art Außenseiter sehen, weil auch diese Gruppe ist in einem Zwangsdenken drin. Ja? Sie ist nicht komplett offen für die Meinung der anderen, ja? Weil zu starke Integrität bedeutet auch, dass du die Dinge nicht annehmen kannst, die vielleicht doch recht sind im anderen. Vielleicht haben ja die Impfbefürworter ja in gewissen Richtungen auch recht. Vielleicht hat ja die Politik doch recht. Ja? Das sind auch die komplett Ja, Rufzeichen, sind gefangen in einem Denksystem, und auch die kompletten Nein sind auch gefangen in einem Denksystem und sind sehr schwer variabel veränderbar. Und das, was Bewusstseinsentwicklung und Bewusstseinserweiterung ausmacht, ist, dass du immer deine Rufzeichen hast, aber danach auch deine Fragezeichen, und alles, was geschieht, trotzdem hinterfragst. Ja? Auch dich selbst, deine eigenen Gedanken, deine eigenen Meinungen, deine eigenen Urteile. Also diese hochgradige Integrität, so ist es, und aus Ende ist ja dein eigenes Gefängnis, was du dir damit selbst baust. Wichtig zu verstehen, sage ich nur aus Klarheit des Willens gegenüber. Und dann gibt es diese vierte Gruppe, und das ist das: Ich warte, bis ich muss, und dann sage ich hinein. Ja? Und das bedeutet, ich werde, wenn es soweit ist, mit den schlechten Konsequenzen rechnen müssen, wie zum Beispiel Lockdown, Geldstrafen bis hin zum Freiheitsentzug. Ich übernehme die Verantwortung und setze mich bewusst diesen Umständen aus und werde sehen, was sich entwickelt im Laufe der Zeit. Ja? Ich habe hier stehen: Ich persönlich warte, bis ich wirklich muss, dann schaue ich, was für Optionen ich habe, und vielleicht wendet sich das Blatt zu meinen Gunsten, denn ich bin im tiefen Urvertrauen und weiß, dass die Liebe siegt. Das ist meine persönliche Meinung. Also ich persönlich bin in der vierten Gruppe und sage, ich bin im tiefen Urvertrauen und weiß, die Liebe wird siegen, und vielleicht wendet sich das Blatt noch zu meinen Gunsten. Ja? Also, jetzt möchte ich auf eine Sache zu sprechen kommen, und zwar der Trailer des Videos und der Anfang des Videos ging ja sehr stark darum, dass du vielleicht jetzt erhofft hast, dass ich dir jetzt ganz klar sage, was du tun sollst. Impfen oder nicht impfen, deswegen, und das ist der Grund, und fertig. Dass du von mir so eine Fertiglösung bekommst und diese einfach übernehmen kannst und sagen kannst, Marco hat das gesagt und ich tue das. Ja? Ich möchte dich enttäuschen. Ganz bewusst möchte ich dich jetzt enttäuschen. Und ich habe das auch bewusst so provokativ am Anfang gemacht und auch das Thema Impfpflicht und deine Befreiung und wie du damit umzugehen hast, bewusst so gemacht. Ich sage dir auch warum. Ich kann diese Frage für niemanden beantworten, wie man damit umzugehen hat. Was ich tun kann, ist, ich kann dir, so wie jetzt ich gerade getan habe, die verschiedenen Möglichkeiten und deine ganzen Perspektiven aufzeigen. Und es gibt vermutlich noch mehr Möglichkeiten und noch mehr Perspektiven. Ich habe dir einfach mal meine Perspektiven gezeigt, wie man das aus einer logischen und emotionalen Perspektive sehen kann, aus einer Vogelperspektive. Und wie man eventuell damit umgehen kann und wie man die Handlungen und die Reaktionen und die Konsequenzen sehen kann und wie man damit umgehen kann. Das ist das, was ich dir gegeben habe bis jetzt. Ja? Also, wenn du erkannt hast, was ich in meinem YouTube-Kanal mache, ja, dann wirst du sehr schnell erkannt haben, dass all meine Videos dir in einer Sache helfen. Und zwar Selbstermächtigung. Ich führe dich in deine Selbstermächtigung. Ich führe dich in deine Schöpfermacht. Ja? Und es gibt immer diese Gruppe, die Religionen angehörig sind, die auf irgendwelche medialen Leute
wenn die medialen Leute sagen, so und so wird es sein, ich habe das und das gechannelt und bla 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 und das ist die höchste Wahrheit und das wird so sein. Und diese Leute glauben alles, was gesagt wird. Ja? Wenn ich eine Sache gelernt habe von den ganzen Astralreisen und von den ganzen Welten und von den ganzen erweiterten Bewusstseinszuständen, dann ist es Folgendes. Vertraue niemandem, vertraue nur dir selbst. Vertraue deiner Klarheit, vertraue deinem Bewusstsein, vertraue dir selbst in deiner höchsten Erkenntnis, in deiner eigenen Gefühl, deiner Intuition, deiner Seele. Vertraue nur diesen und niemanden sonst, auch nicht mir. Ja? Das ist das, was ich gelernt habe in den ganzen Erfahrungen. Also, ich bin niemand, der dir sagt, was du zu tun hast oder was du tun sollst. Und ich bin der letzte Mensch auf diesem Planeten, der das je sagen wird, was richtig und was falsch ist. Ja? Das muss jeder für sich selber wissen. Ja? Nur das macht dich zum Schöpfer und das macht dich zu deinem eigenen Gott, der selber für sich selbst denkt, was in dieser Zeit wirklich demonstriert wird, wie sehr wir nicht für uns selber denken und wie sehr wir anfangen sollen, für uns selber zu denken. Ja? Und Entscheidungen für sich selbst trifft und mit deren Konsequenzen leben muss. Ja? Ich wiederhole das nochmal, weil es für mich ein so wichtiger Satz ist. Das muss jeder für sich selbst wissen. Nur das macht dich zum Schöpfer, zu deinem eigenen Gott, der selber für sich denkt und Entscheidungen für sich selber trifft und mit deren Konsequenzen leben muss. Ja, also höre auf dein Gefühl, höre auf dein Herz, höre auf deine Seele, wie du jetzt mit der Situation umzugehen hast. Ja? Und ich weiß, dass viele Menschen jetzt in diesem Punkt, trotz der Sachen, die ich jetzt gesagt habe, unentschlossen sind. Und ich sage dir was, wenn du immer noch unentschlossen bist, dann arbeite an deiner Unentschlossenheit. Ja? Entschlossenheit ist, es gibt hier eine Insel und es gibt hier eine Insel. Unentschlossenheit bedeutet, du bist auf dieser Brücke und springst hin und her. Das heißt, du bist noch nicht klar, du bist noch nicht bewusst, du bist noch nicht mit deiner Seele komplett connected. Weil wärst du mit deiner Seele connected, dann kriegst du sofort die Entscheidung, ja klar, ich lasse mich impfen. Oder, na klar, ich lasse mich natürlich nicht impfen. Aus dem und dem Grund. Fertig. Dieses hin und her, zeigt einfach nur, dass du nicht bei dir bist. Wenn du dich nicht entscheiden kannst, bist du nicht bei dir. Das möchte ich dir jetzt aufzeigen damit. Also, was du tun kannst als Lösung vielleicht, ist, dass du diese 4 Optionen mal im Geiste durchspielst. Du schließt deine Augen und spielst die erste Option vor. Ja, ich lasse mich impfen. Du stellst dir vor, du gehst dahin, lässt dich impfen. Wie fühlt sich das an? Kommt so ein Unwohlsein, ein richtiges, oh, ich will nicht. Dann musst du unterscheiden, ist es ein Angstgefühl oder ist es ein, deine Seele sagt auf keinen Fall Gefühl. Ja? Und das musst du differenzieren können. Wenn du Emotionen aus Angst empfindest, dann weißt du, dein Denken ist noch nicht klar. Wenn du aber dich komplett befreit hast von diesen Sachen, dann wirst du dieses Gedankenspiel wirklich spüren, wenn du dich impfen lässt. Wie fühlt sich das für dich an? War das die richtige Entscheidung oder war das die falsche Entscheidung? Das kannst du tun. Wenn du sagst, ja, ich warte, bis ich muss, dann ja, dann spiel das im Geiste durch. Dann spiel das Nein durch und dann spiel das Ich warte, bis ich muss und dann treffe ich Nein und dann habe ich gewisse Konsequenzen. Was könnte das sein? Ich muss Strafen zahlen, ich werde weniger Geld haben und ich komme vielleicht ins Gefängnis oder ich muss eventuell auswandern und mich von meiner Familie verabschieden, die komplett dagegen ist, ja, zum Beispiel, ja, oder Freunden oder wie auch immer. Spiele das durch und wie fühlt sich das an? Und dann hast du so dieses Gefühl der potenziellen Zukunft. Wie wird sich das wohl auswirken? Und das wird dir vielleicht eine Entscheidungsgrundlage helfen, ja. Also, ich fasse es zusammen bis jetzt. Du hast vielleicht dir eine klare Antwort von mir erhofft auf diese Thematik, wie sollst du damit umgehen. Ein Ja, Marco oder ein Nein, Marco. Also sprich, Marco, ja, lass dich impfen oder Nein, lass dich nicht impfen. Und ich finde es traurig, dass in manchen Kommentaren Leute sagen, dass ich Menschen unbedingt überreden soll und ich sie zwingen soll, dass ich ihnen sagen soll, dass sie sich impfen lassen, aus dem und dem Grund. Aber genauso gibt es die anderen, die sagen, ja, aus dem und dem Grund soll ich das nicht tun. Ja? Ich sage euch beiden, die mir das geschrieben haben, beiden Gruppen, niemand kann mich manipulieren, damit ich sage, wie jemand was zu tun hat.
Denn das ist das, was mich definiert und mich ausmacht. Ich bin nicht manipulativ und werde nicht auf diese Worte hören. Und ich habe in diesem Video bis jetzt erklärt, warum nicht. Weil ich das aus der Mitte beider Perspektiven sehe, den einen komplett verstehe und komplett Einsicht habe und den anderen genauso verstehe und komplett Einsicht habe. Und ich weiß, dass die Wahrheit dazwischen zu finden ist. Und die Wahrheit ist, dass jeder für sich selbst eine Entscheidung treffen muss und mit den Konsequenzen leben muss. Was ich aber für mich persönlich definiert habe, ist, dass ich es nicht korrekt finde, dass Menschen ihrer Freiheit beraubt werden, die komplett gesund sind, und dass unter dem Deckmantel der Solidarität und der Nächstenliebe etwas verkauft wird, dass ihre Freiheit gesunder Menschen eingeschränkt wird. Das finde ich persönlich nicht korrekt. Ja? Und da werde ich auch gleich ein bisschen zu sprechen kommen zu dem Thema. Das bedeutet, diese Entscheidung, ja, lass dich impfen oder nein, lass dich auf keinen Fall impfen, des und deswegen, da würde ich doch nur ein Opfer einer Gruppe angehörig sein, und das werde ich nicht tun, ja? Weil ich sehe das persönlich aus einer Vogelperspektive, aus einer gewissen Klarheit. Ja? Glaube ich zumindest, ja, auch das hinterfrage ich. Ja? Also, deine Erwartung des Titels des Videos wurde nicht erfüllt. Das ist klar. Ja? Ich habe dir gesagt, ich werde dir genau sagen, was du wie du damit umzugehen hast. Und ich habe dir nicht Ja und auch nicht Nein gesagt. Ich habe dir meine Perspektive gesagt. Und du bist jetzt vielleicht enttäuscht. Du fühlst dich von mir betrogen. Du fühlst dich vielleicht belogen. Du bewertest mich deswegen jetzt vielleicht und du verurteilst mich vielleicht, weil ich dir eine Erwartungshaltung am Anfang des Videos geschnürt habe, dass ich dir sagen werde, wie du umzugehen hast. Und jetzt habe ich diese Erwartung nicht erfüllt. Doch ich sage dir was, ich habe das bewusst gemacht. Ich habe das ganz bewusst gemacht, um dir eine Sache beizubringen, um dich aufzuwecken. Und zwar, du hast schlicht und einfach du hast schlicht und einfach keine klare Ansage von mir bekommen. Und das hast du dir erwartet, diese klare Ansage. Marco, schwarz oder weiß. Ja? Ich habe dir die Grauzone vermittelt. Also, ich finde, das, was ich dir gesagt habe bis jetzt, für mich persönlich ist eine sehr klare Ansage. Ja? Das ist für mich mein Schwarz und mein Weiß. Und ich möchte dir gar nicht als Antwort sagen, schwarz oder weiß. Ich möchte dir einfach sagen, für mich diese klare Antwort ist, lerne selbst zu denken. Lerne selbst zu denken. Lerne nicht von ihm so ein Influencer, von ihm so ein YouTuber, von ihm so einen Freund oder von vielen Meinungen deine eigene Meinung zu bilden. Lerne deine eigene Meinung zu bilden. Aber nicht auf Basis der anderen. Vor allem nicht auf Basis meiner Meinung. Und ich weiß, viele sehen mich als YouTuber, der sich mit dem Thema Bewusstsein beschäftigt, als jemand, der vielleicht die richtige Meinung hat oder die richtige Entscheidung trifft. Aber das ist immer noch meine Meinung, die wird für mich richtig sein. Die muss absolut nicht richtig für dich sein. Die Leute, die komplett dagegen sind oder dafür sind, werden sagen, Marco, seine Meinung ist komplett unvertretbar. Und auch das kann man akzeptieren und annehmen. Also lerne für dich selbst zu denken, lerne für dich selbst zu entscheiden. Lerne die totale Verantwortung deiner Gedanken, deiner Entscheidungen und deiner Handlungen zu übernehmen. Das ist das, was ich dir in diesem Video beibringen möchte. Was ich dir mit diesem Thema, wie sollst du damit umgehen, als Antwort gebe. Das macht dich zu einem Schöpfer. Und solange du dir Rat und Antworten von jemand anderem erhoffst, wirst du immer der Masse angehörig sein und nie deine wahre Macht und deine Schöpfermacht und deine Gottheit richtig erleben können. Und genau da möchte ich dich hinführen. Wir sind hier, und vor allem ist diese Situation gerade wunderbar, um zu lernen, die totale Verantwortung unserer Gedanken, unserer Entscheidungen und unserer Handlungen zu übernehmen. Wir leben in einem dualistischen System, wir leben in einem physischen Universum, wo ein Gesetz Fakt ist. Aktion und Reaktion. Und nur so wachsen wir. Und jetzt möchte ich dich persönlich eine Frage stellen. Ja? Wie gehst du jetzt damit um? Wie gehst du persönlich damit um?
hast du für dich persönlich herausgefunden, wie du damit umgehen möchtest? Was ist deine Meinung zum Thema Impfpflicht und Umgang, vor allem Umgang damit? Wie gehst du jetzt damit um? Das würde mich jetzt sehr, sehr interessieren. Wie hast du vorher, also wie bist du mit dem Thema umgegangen? Wie möchtest du darauf reagieren, jetzt wenn die Impfpflicht kommt? Und wie gehst du jetzt vielleicht damit um? Und in welche Gruppe würdest du dich vielleicht selber sehen? Ja? Schreib das unten rein, das wird vielleicht dir und anderen helfen. Ja? Weil ich weiß immer noch, dass es viele Menschen gibt, die trotzdem noch in diesem Wirrwarr sind, ich kann mich nicht entscheiden. Aber wenn man so diese Masse lesen würde auf Basis von dem, was jetzt gesagt wurde und die Reaktionen darauf, dann kann man sich eine Vogelperspektive bilden und das Ganze aus einer höheren Sicht sehen. Und deswegen ist es wichtig, dass du mir das unten als Kommentar schreibst und ich werde mir das alles durchlesen, damit ich daraus aus einem Kollektiv verschiedener Meinungen eine nochmal höhere Vogelperspektive bilde. Und wenn du das durchliest, wirst du verstehen, warum ich so denke und so handle, weil ich das immer versuche aus verschiedenen Perspektiven in der Vogelperspektive zu sehen und daraus, was ist dann daraus die Vogelperspektive, um zu erkennen, worum dreht sich hier das ganze Spiel. Ja? Und das ist der perfekte Übergang in das Drehbuch. Ja? Aber bevor wir rübergehen, nimm dir kurz Zeit und schreib mir bitte, pausiere das Video und schreib mir bitte kurz rein, was deine Meinung ist. Dann sehen wir uns gleich wieder. Gut, also Drehbuch. Diese Videoserie dreht sich ja um das Drehbuch, das ist sozusagen der Titel dieser Serie. Und ich habe hier was Witziges stehen. Läuft alles noch nach Plan? Ich finde das witzig. Läuft alles noch nach Plan. Ich lache selbst über diese Worte. Und ja, es läuft alles noch nach Plan. Ich habe hier Folgendes stehen. Es gibt ein Bewusstsein. Alle, die God Chronicles in der Meditation Academy gesehen haben, wissen, es gibt ein Bewusstsein und dieses Bewusstsein denkt über sich selbst nach und erschafft das Ganze mit sich selbst. Er redet immer mit sich selbst. Somit, wenn es nur ein Bewusstsein gibt, wenn es nur eine Materie gibt, wir alle sind aus demselben Stoff gemacht, ist unser Körper und alles, was wir sehen, der Stoff aus dem. Also, es gibt ein Bewusstsein, welches sich selbst etwas antut. Es erzählt sich selbst gerade eine Geschichte, um sich selbst von einem negativen Bewusstseinszustand zu befreien. Um sich selbst zu befreien, benötigt es ein Drehbuch, welches gerade demonstriert wird. Was das Problem des Zustandes ist, wird in diesem Drehbuch emporgehoben, demonstriert. Und somit können wir festhalten, dass Gott gerade einen Virus hat. Im wahrsten Sinne des Wortes. Ein Denkvirus, der ihn in einen negativen Zustand gebracht hat. Und wir Menschen sind sozusagen die weißen Blutkörperchen, die versuchen, diesen Virus gerade zu bekämpfen, auszubaden. Und diese Story wird sozusagen gerade auf der Hauptbühne demonstriert und wir erleben sie gerade. Das ist das Drehbuch. Das heißt, wir helfen Gott gerade dabei, ihn zu befreien aus einem negativen Zustand, damit sich er und somit wir alle in das goldene Zeitalter katapultieren. Und ich habe jetzt eine kleine Liste aufgeschrieben, worum dieses Drehbuch handelt. Und es ist nicht die große Liste, und es ist auch nicht das komplette Drehbuch. Es ist nur so die Essenz, das würde wirklich den Rahmen des Videos sprengen. Also, ich werde das einmal mal runterrattern, die Aufzählungen. Erstens, die Welt wacht gerade auf. Zweitens, die Menschen werden bewusster. Drittens, die Menschen schauen jetzt hin, wo sie vorher nicht hingeschaut haben. Viertens, Menschen lassen nicht mehr alles mit sich machen. Nächster Punkt. Menschen fangen durch die Ruhe und Stille an, zu sich zu kommen. Nächster Punkt. Menschen lösen sich von ihrer Angst und Todesangst. Nächster Punkt. Menschen lösen sich von ihrem negativen Bewertungssystem. Nächster Punkt. Menschen vergeben anderen Menschen. Nächster Punkt.
Menschen befreien sich von ihrer Schuld und befreien andere von ihrer Schuld. Menschen werden nicht mehr verurteilt. Gut und böse denken, loslassen. Das sind Konzepte aus der Vergangenheit, in gut und böse zu denken. Das ist längst überholt. Nicht bei jedem, ich weiß, aber dieses Konzept ist überholt. Das ist dasselbe Konzept wie Aug um Aug, Zahn um Zahn. Es funktioniert nicht mehr in der heutigen Zeit. Dafür sind wir zu bewusst geworden. Haben viele noch nicht verstanden. Nächster Punkt ist, das Denk- und Bewertungssystem wird gerade neu geschrieben und umgeschrieben. Und zu guter Letzt der Kern der ganzen Sache. Große kollektive Themen der Trennung werden gerade durchgespielt, um geheilt zu werden. Ich wiederhole es nochmal, weil es ist, glaube ich, aus meiner Sicht die Essenz aus dem ganzen Drehbuch. Große kollektive Themen der Trennung werden gerade durchgespielt, um geheilt zu werden. Und dazu möchte ich dir jetzt was vorlesen. Die Impfung erzählt die Geschichte der Trennung neu. Sie hat schon in unzähligen Versionen stattgefunden und damit steht sie in einer Resonanz zu allen Geschichten in der Menschheit, in denen Trennung gelebt wurde. Sie nimmt Bezug auf die Geschichte der Bürgerkriege in den USA, Revolutionen in Frankreich und die Geschichte der NS-Zeit in Deutschland, auf Glaubenskriege im Islam. Sie bohrt wie ein Skorpion den Stachel hinein in die Wunden und der Schmerz der Vergangenheit wird in der Gegenwart geführt. Für viele, ohne zu wissen, wo der Ursprung ist. Der Ursprung ist dort, wo das Urteil begann, wo wir angefangen haben zu bewerten, wo wir angefangen haben negativ zu bewerten, wo das Konzept der Schuld lebendig wurde. In jedem Land, in jedem Menschen und in jedem Herzen und zu jeder Zeit. Sie erzählt über den Krieg zwischen dir und mir und dem Schmerz, einander zu verlieren, sich zu töten, blind vor Wut. Das Spiel ist das Spiel, wenn Weltbilder und Meinungen aufeinandertreffen und kollabieren. Wir Menschen sind wie Galaxien, wir treffen aufeinander, dann macht es einen Knall. Die Karten werden bei allen Seiten neu gemischt und es geht darum zu lernen, miteinander zu leben, zu lernen, zu wachsen, von einer Größe zur nächstgrößeren Größe. Einsam und doch gemeinsam, gemeinsam und doch einsam. Die Heilung besteht darin, den anderen zu sehen, zu akzeptieren, zu vergeben und zu lieben. Seine Meinung zu akzeptieren und einen gemeinsamen Weg zu finden, um in Frieden und Liebe gemeinsam zu leben. Das ist für mich so die Essenz aus dem Drehbuch. Und wie wir wissen, im Mikrokosmos sowie im Makrokosmos geschieht immer etwas. Wir Menschen treffen auf andere Menschen und wir lernen miteinander umzugehen. Manche können nicht. Ja, die nicht können, werden gehen, werden sich trennen. Manche Galaxien trennen sich nach ihrer dieser Knall, wenn sie Galaxien aufeinander treffen sie sich und distanzieren sich wieder. Und manche verschmelzen zu einer neuen Galaxie, wo man ein Miteinander erlebt. Und genauso ist dieses Spiel gerade auf diesem Planeten. Es treffen gerade die Welten zwischen Freiheit und zwischen Solidarität und Liebe füreinander zusammen. Und natürlich hat jeder wiederum eigene Konzepte. Ich könnte jetzt zu jedem Wort nochmal ausholen, stundenlang, damit das komplett
klar ist und verständlich ist, aber das würde einfach den Rahmen sprengen. Und ich weiß, es wird immer heißen, ja, du hast aber das nicht erwähnt, aber das hast du nicht so gemeint und so. Lasst dieses Thema mal los, was gesagt wird und was nicht gesagt wird. Das spielt keine Rolle. Ich glaube, du hast bis jetzt, wenn du diese 3 Folgen gesehen hast, einfach den Kern meiner Botschaft verstanden, dass es darum geht, den anderen zu sehen, anzunehmen, ihn in seiner Freiheit zu lassen. Es geht um das Thema Bewertung, Trennung und Verurteilung, dass wir uns alle gemeinsam das anschauen, weil das wird hier demonstriert. Ja? Gut, und jetzt kommen wir zum nächsten Kapitel in diesem Video, und zwar das Thema, was ist jetzt mit dem Bösen? Was ist das Böse im Außen? Und ich habe die Videos haben ja immer sehr dramatologisch begonnen, also mit sehr viel Dramatologie, und ich weiß noch, viele haben die Trailer gesehen und sich gedacht, so Marco, bist du jetzt ein Satanist oder was geworden? Aber wenn man sich das Video ansieht, dann kommt man drauf, dass es um das Gegenteil geht. Ja, dass ich ja gesagt habe, dass dieses Böse in uns steckt und dass das Außen die Demonstration von diesem Bösen, von diesem Bewertungssystem, von diesem Verurteilen und den anderen runtermachen, dass das die Demonstration von unserem kollektiven Denken ist. Und ich weiß, dass die Politiker und dass die böse Macht, die uns offensichtlich lenkt, da kann man wirklich jetzt, das ist jetzt sehr offensichtlich geworden, dass wenn wir da hinschauen und das in uns heilen und im Kollektiv heilen, dieses Bewerten, glaube ich, dass diese böse Macht, die Fäden zieht, dass die sich schön brav transformiert. Und ich weiß, dass diese böse Macht, nennen wir es mal Rockefeller, Bill Gates, Pharmaindustrie, Politiker, Regierung, wer auch immer, ja, und Co. Sagen wir mal, das sind die Bösen, ja. Aber ich sag dir was, es spielt keine Rolle, ja. Es spielt überhaupt keine Rolle. Solange wir auf einer Batterie sind, wird es immer auf diese Batterie ein Plus und ein Minus geben. Und mit Batterie meine ich das dualistische physische Universum. Und erkennt man in dieser Plus-Minus, in dieser Batterie, in diesem Universum, erkennt man seine Rolle darin. Erkennt man, dass es eine Einheit ist, dass es eine Batterie ist, die mit sich selbst redet und sich selbst gerade darin erfährt. Wird man sich selbst erkennen in diesen Bösen? Wird man sich selbst erkennen in diesen Guten? Wird man den Schlüssel erkennen, um sich selbst zu befreien aus diesem dualistischen System, aus diesem dualistischen Denken und wie in ein Kurs in Wunder. Da heißt es, es gibt nicht das Ego, es gibt nicht das Böse, es gibt nicht diese böse Macht. Was ist diese böse Macht? Was ist das Böse? Es ist dein Denken, es ist dein Denkmuster über das Böse. Ja? Das ist sehr, sehr wichtig zu verstehen. Und ich kann mich erinnern, ich habe einmal einen Kommentar bekommen von jemandem, der gesagt hat, dass ich wohl einen Kurs in Wundern lesen soll, um mich zu befreien vom dualistischen Denken. Weil sie diese Videos gesehen hat. Aber wohl hat sie die Videos nicht gesehen, weil die Essenz von diesen Videos ist ja die Kernessenz von einem Kurs in Wundern. Und ich habe sehr wohl verstanden, was es bedeutet, im dualistischen System nicht zu denken. Zumindest glaube ich das bis jetzt. Aber dieser Mensch, der das geschrieben hat sozusagen gesehen, oh, dass die böse Macht, sieht diesen Trailer oder sieht die ersten 2 Minuten vom Video, bricht das Video ab, ist in seiner oder ihrer Verurteilung drin und schickt mir so eine Nachricht über das Ticketsystem und sagt, Marco, du bist voll im dualistischen Denken drin, lies doch mal einen Kurs in Wundern, um dich davon zu befreien.
Und die Person, die das geschrieben hat, das finde ich sehr, sehr traurig. Sie hat wohl selbst ein Kurs in Wundern nicht gelesen, weil sie sieht ein Bild und verurteilt mich wegen dem Bild oder wegen dem Titel des Videos, sieht das Video nicht an und bewertet mich dualistisch. Deswegen würde sie das Video gesehen haben, würde sie ziemlich schnell erkennen, dass die Essenz aller Videos und auch dieses Video nichts mit Dualismus zu tun hat, nichts mit Bewertung zu tun hat, sondern dass das Denken des Dualistischen zu transzendieren ist. Ja? Und ich finde es verdammt nochmal traurig, dass man leider Gottes nur mit solchen, also zumindest momentan noch, mit solchen Videos, mit solchen Titeln, mit solcher Dramatologie die Aufmerksamkeit der Menschen zieht und reißen muss. Das ist das, was die Medien machen, ja? Weil damit ziehen sie die Aufmerksamkeit der Menschen. Und ich habe genug Videos gemacht, ich habe hunderte Videos gemacht, wo es darum ging, wie du in die Fülle kommst, wie du in die Liebe kommst, wie du dich vom negativen Denken befreist. Diese Videos werden einfach nicht geklickt. Und das ist verdammt nochmal traurig. Es ist traurig, denn das, was ich in dieser Videoserie, die hochgradig dramatologisch begonnen hat, ist, in hunderten Videos gehe ich ins Detail von jedem dieser Themen ein, aber diese Videos werden schlicht und einfach nicht gesehen. Sie werden nicht geklickt, sie werden nicht zu Ende geschaut, weil es lieb ist. Weil es lieb ist, nicht negativ zu denken. Und ich habe mal bewusst das Gegenteil getan von dem, was ich sonst tue. Ich habe einfach mal angefangen, Dramatologie einzubauen und ein bisschen das dualistische Denken, ein bisschen das Negative nach außen zu halten, damit die Aufmerksamkeit gezogen wird und man sieht an den Klicks und den Views und den Kommentaren, es hat sehr wohl funktioniert. Menschen schauen sich deswegen das Video an. Ja? Es ist offensichtlich. Und das ist verdammt nochmal traurig, dass man zu solchen Mitteln greifen muss, wie die Medien, wie die Politiker, wie die Zeitungen, um die Aufmerksamkeit vom Bewusstsein auf sich zu lenken, um mal hinzuschauen auf eine Sache, die wichtig ist. Ja? Und ich habe das bewusst gemacht und es ist okay, ich akzeptiere das. Ich wünsche mir in Zukunft, dass ich schöne Titel machen kann, wo ich dieses Dualistische und dieses Böse nicht erwähnen muss, damit die Videos gesehen werden, damit sie dich zum Aufwecken bringen. Und ich finde es traurig, dass diese eine Person mir diese Nachricht geschickt hat und mir in dieser Nachricht sagt, ich soll einen Kurs in Wundern lesen, um mich aus meinem dualistischen Denken zu befreien, aber selber mich durch diesen Titel bewertet und im dualistischen Denken selber hochgradig drinsteckt und mir dann noch so dreist diese Nachricht schreibt. Einfach nur so als kleiner Spiegel, dass man selber glaubt, man studiert einen Kurs in Wundern, man ist befreit vom dualistischen Denken, aber nicht bewusst genug ist, um zu erkennen, dass das komplette eigene Handeln hochgradig im dualistischen Denken drin ist und man selber den anderen verurteilt und ignoriert und disliked und disabonniert. Ja? Das zeugt davon, dass man noch so viele Bücher lesen kann über das Thema, wie du was zu denken hast, aber es wohl noch nicht ganz gerafft hat. Ja? Das sage ich dir jetzt in der Öffentlichkeit, also nicht diese eine Person, sondern uns allen, ja? Dass wir uns selber unser eigenes Denken hinterfragen sollen, unser eigenes Handeln. Dass wir noch nicht alle und ich selber vermutlich noch nicht bewusst genug sind, dass wir glauben, etwas zu sein, was wir nicht sind. Und ich glaube, wenn wir alle sterben und ins Jenseits kommen, wird uns der Film des Lebens abgespielt und wir werden alle glauben, boah, ich war voll bewusst. Und ich garantiere euch, wir werden ziemlich schnell erkennen, wir waren am untersten Punkt der Bewusstheit, wo wir glauben, jemand zu sein oder klar zu sein. Wie ich genauso. Und ich habe längst aufgehört zu glauben, dass ich etwas Besseres bin, dass ich mehr weiß als andere, dass ich bewusster bin als andere. Ich sehe in jedem Menschen einen Lehrer. Ich sehe in jedem Kritiker einen Lehrer. Ich sehe in jedem
in jede Aussage etwas, wo ich etwas lernen kann. Und ich werde in den nächsten Videos sehr detailliert darauf zu sprechen kommen, wie man dieses Denken umswitchen kann, um dadurch eine höhere Bewusstheit aufbauen kann. Also, die Heilung besteht darin, zu akzeptieren und sich selbst zu hinterfragen. Der Schlüssel ist es, sich zu befreien vom dualistischen Denken. Dann wird man beides, man wird das Böse, man wird das Gute, man wird diese Batterie und erkennt die Einheit in sich selbst und in jedem anderen. Man erkennt das Bewusstsein, welches gerade durch alle spricht, mit sich selbst spricht. Man erkennt diese Einheit. Und erkennt man diese Einheit, wird man in keinem Politiker, in keiner Regierung und in keinem Bill Gates etwas Böses finden. Man wird erkennen, dass auch sie ihre Rolle auf dieser Bühne spielen, um uns allen und sich selbst etwas aufzuzeigen, damit wir alle gemeinsam voneinander lernen, was wir vorher nicht wussten. Dieser Satz ist so wichtig. Deswegen wiederhole ich ihn einfach nochmal. Erkennt man diese Einheit, wird man in keinem Politiker, in keiner Regierung und in keinem Bill Gates etwas Böses finden. Man wird erkennen, dass auch sie ihre Rolle auf dieser Bühne spielen und uns allen und sich selbst etwas zeigen, damit wir etwas lernen, was wir vorher nicht wussten. Mitgefühl ist eine Tugend. Fängt man an, gegen die man so sehr zu hassen gelernt hat, tiefes Verständnis und Mitgefühl für ihre Taten zu empfinden, wird man befreit werden von diesem negativen Bewertungssystem und das Denken der Einheit integriert sich schneller als je zuvor. Und diese Aussage ist der Kern aller 3 Videos. Ich wiederhole es nochmal, weil das ist, was du jetzt tun könntest, wenn du willst. Fängt man an, gegen die man so sehr zu hassen gelernt hat, tiefes Verständnis und Mitgefühl für ihre Taten zu empfinden, wird man befreit von diesem negativen Bewertungssystem und das Denken der Einheit integriert sich schneller als je zuvor. Dies führt dich schnurstracks in einen höheren Bewusstseinszustand jenseits des dualistischen Denkens. Und das ist der Weg in das goldene Zeitalter. Das ist der Weg, wie wir uns befreien aus dieser Negativität und wie wir uns befreien aus diesem Virus-Schlamassel. Ja? Das ist für mich die Essenz aus der bösen Macht. Und ich weiß, du hast vielleicht am Anfang gedacht, Marco würde jetzt voll über die böse Macht reden. Nein, es gibt keine böse Macht. Es gibt ein Bewusstsein und das ist in jedem drin. Und das redet mit sich selbst. Und das hat dieses Schauspiel gemacht, um sich selbst etwas zu zeigen. Sich selbst zu befreien von dem, was ist. Und es braucht Böse. Es braucht diese böse Macht, damit du erkennst, dass du immer noch in deiner Verurteilung steckst. Und dass du einen Schlüssel bekommst, um dich davon zu befreien. Und vielleicht ist diese Videoserie ein Weg dahin. Und es gibt noch viele Wege dahin. Kommen wir jetzt zum nächsten Thema. Ich habe am Anfang des Videos erwähnt, dass wir gechannelt haben. Ein höheres Bewusstsein und dass wir explizit für dieses Video so einen Bonus haben. Es ist sozusagen das 3. Video, vorerst das Abschlussvideo. Es wird vielleicht noch weitere Teile geben, wenn sich die Lage ändert oder Co. und Co. Aber vorerst wird es das gewesen sein oder auch nicht. Lassen wir uns überraschen. Ich dachte mir, ich gebe dir einfach einen Bonus. Ja? Ich frage mal in diesen höheren Ebenen, was es mit dem ganzen Thema zu tun hat. Ja? Und wir haben tatsächlich gechannelt und wir haben Antworten bekommen. Das Channeling hat 1,5 Stunden gedauert und die komplette Aufzeichnung von diesem Channeling, die ganzen Fragen plus die sehr detaillierten Antworten, findest du in der Meditation Academy im Starter sowie im Master Abo drin. Ja? Und da kommen auch weitere Channelings hinzu, vor allem auch zu dieser Thematik und zu anderen Thematiken. Wichtig ist zu wissen, dass wenn etwas jemand channelt, dass man alles hinterfragen soll, dass alles, das Bewusstsein, das Wesen, was auch immer da durch dich spricht oder was auch immer,
dass man auch das hinterfragen soll. Nur so als Basis. Ja, ich persönlich hinterfrage alles und jeden. Ja. Auch mich selbst und meine eigenen Gedanken. Aber ich kann dir hier jetzt mal in diesem Video die Essenzen, die Kernessenzen dieses Channelings zusammenfassen in ein paar Sätzen. Ja. Wenn es dich interessiert, wie gesagt, in der Meditation Academy findest du den kompletten Mitschnitt aufgezeichnet. Erstens, die Essenz aus dem Channeling war, es geht darum, den Bewusstseinszustand zu kontrollieren, denn in dieser Zeit manifestieren sich die Gedanken, Emotionen und Zustände schneller denn je. Ganz wichtige Erkenntnis, und vielleicht hast du es erkannt, dass wenn du jetzt denkst, wenn du anfängst jetzt gerade negativ zu denken, wie du sehr schnell diese negative Emotion spürst. Früher hast du die gar nicht gefühlt. Jetzt ist es aber so, die tritt unmittelbar an. Und bei mir ist es so, wenn ich negativ denke, bewusst negativ denke, spüre ich eine Sekunde später diese negative Emotion. Ich denke geht es mir schon wieder gut. Also dieser Zustand ist tatsächlich instant. Ja? Bei mir zumindest. Ich weiß nicht, wie es bei dir ist, aber vielleicht hast du bemerkt, ob das bei dir auch so schnell geht. Und das würde mich interessieren. Und deswegen bitte mach mir ganz kurz einen Kommentar, ob du gemerkt hast, ob bei dir auch deine Gedanken schneller zur Emotion und zum Bewusstseinszustand führen als vor Corona. Wenn das so ist, bitte schreib es mir unten rein. Ich möchte einfach nur sehen, ganz kurz ein Mini-Kommentar. Ja, bei mir ist es auch so, dass das schneller geht. Einfach zu sehen, ob sich das befürwortet, was hier gesagt wurde. Dabei ich persönlich kann sagen, ja, aber ich habe ja jetzt nicht so viel Kontakt durch die ganze Situation mit vielen Menschen und deswegen wäre es richtig cool, wenn du das schreibst, dann können wir alle sehen, ob das stimmt, was hier gechannelt wurde. Ja? Das würde mich wirklich interessieren. Nimm dir kurz Zeit, schreib es kurz rein und dann sehen wir uns wieder. Gut, nächste Aussage, die getroffen wurde, war, seinen Glauben an die Liebe und eigene Macht zu intensivieren. Darum geht es. Also heißt, du glaubst, du bist jetzt so verzweifelt, dass du nicht mehr an die Liebe glaubst, dass du nur noch an das Böse glaubst und dass du glaubst, das Böse dominiert dich und fährt über dich drüber wie ein Zug, weil es ja die Demonstration wirklich so ist. Das ist ja Fakt. Ja. Aber trotz dieses krassen Glaubens hast du die Option, immer noch an die Liebe und an das Gute zu glauben und an das, dass die Geschichte gut ausgeht, ja? Dass sich das Ganze entpuppt und dass das ganze Kartenhaus zusammenfällt. Man sieht es ja wunderschön in Österreich, ja? Die Politiker sagen so, Impfpflicht, Punkt. Dann verabschiedet sich der Bundeskanzler, dann verabschiedet sich der neue Bundeskanzler und dann verabschiedet sich der Finanzminister und das alles in einem Tag. Da siehst du, das Kartenhaus fällt zusammen und man sieht auch auf den Demos, die werden größer als je zuvor. Das heißt, das Volk wacht auf. Ja? Man sieht auch ganz zufällig, dass YouTube, genau als ich angefangen habe, meine Videos zu drehen, die positiven und negativen Kommentare gestoppt hat. Das heißt, du kannst nicht mehr sehen, in welchem Video, wie das Video bewertet wurde von der Masse. Und da sieht man wieder, dass YouTube einer gewissen Kontrollinstanz gehört, die nicht wollen, dass gewisse Medien und gewisse Videos so oder so bewertet werden, damit man einfach nicht sieht, wie die Masse über etwas denkt. Denn beobachtet man die Kommentare, beobachtet man das Bewertungs-Like- und Dislike-Verhältnis der Videos, sieht man sehr, sehr schnell, dass egal welches Video, egal welche Politiker sprechen, dass die meisten Videos zur Gänze negativ bewertet wurden. Das heißt, das Ego selbst, diese, nennen wir es mal, böse Macht, hat schon erkannt, wir sind schon der Zug ist vorbei, der Tropf ist gelutscht, wir haben eigentlich verloren. Und das sind so die letzten Handlungen von diesen Großkonzernen, um noch irgendwie den letzten Atemzug zu machen. Ziemlich verrückt, oder? Also, zurückzukommen zum Thema, also ein Glauben an die Liebe und die eigene Macht zu intensivieren. Das ist sehr, sehr wichtig. Nächster Punkt ist Fokus weg vom Außen hin zum Innen. Denn im Außen geschieht gerade das Chaos. Wir können wirklich sagen, der Hurricane ist um uns herum. Und wir müssen lernen, uns in der Mitte dieses Hurricanes zu begeben, in die Stille, in die Ruhe, in the eye of the hurricane. Nur dort finden wir diese komplette Anbindung zu uns selbst. Und da kann im Außen noch so viel Sturm sein, da kann noch so viel Zwang sein, noch so viel Impfung und noch so viel Druck. Bist du in dieser Mitte, wirst du zu dir finden und das wird dich aufwecken. Änderst du deine Mitte, wird sich dieser Hurricane in Luft auflösen, im wahrsten Sinne des Wortes. Nächster Punkt ist, immer mehr in die Stille finden.
je besser du jetzt anfängst und öfter du anfängst zu meditieren und in deine Stille und in die Mitte kommst, desto intensiver wirst du schneller in dieses goldene Zeitalter kommen. Nächster Punkt ist, trenne dich vom Kollektiv, trenne dich von Gedanken, trenne dich von Gedanken der anderen, trenne dich von Meinungen der anderen, komme zu dir, finde nur dich, finde deine eigene Wahrheit, finde dich in deiner Connection zu deinem höheren Selbst. Dann, nächster Punkt ist, du sollst anfangen, an das Gute zu glauben, an ein gutes Ende. Denn das ist das, was dir Hoffnung gibt. Und diese Hoffnung wird dich tragen. Das ist die Wolke der Liebe, dass alles gut wird. Und diese Wolke der Liebe wird dich in das Himmelreich tragen. Und dann die selektive Aufmerksamkeit. Ja, das ist ein ganz wichtiges Thema. Selektive Aufmerksamkeit als Basis für das Verändern des Bewusstseinszustandes. Und was ist damit gemeint? Ich habe hier ein paar Beispiele. Ich weiß, das Video ist schon lange und ich werde jetzt versuchen, ein bisschen schneller zum Ende zu kommen. Überall nur noch das Gute sehen. Deinen Geist programmieren auf das Positive. Irgendwann kann es nur noch das Positive werden. Das nicht-dualistische Denken wird damit langfristig transzendiert. Ja. Dann dadurch bestätigst du dich immer wieder in deinem Weltbild, in deinem Glauben und Vertrauen immer stärker. Und so gelangst du in höhere Bewusstseinszustände und manifestierst diese Realität. Deine Umgebung, deine Welt und die Umstände definieren dein Denken, deine Emotionen und schließlich deinen Zustand. Achte auf deine Umgebung, deine Menschen und ihr Denken. Und wenn du merkst, dass es nicht positiv ist, dann finde zu dir, komm in deine Mitte, komm in deine Stille. Gib dir jeden Tag mindestens 3 Gründe, warum die Welt besser wird. Und so intensivierst du diesen Glauben. Ich könnte jetzt ein eigenes Video nur zu diesem Thema machen und das würde den Rahmen von dem Video selber schon sprengen. Ich habe das wirklich sehr, sehr kurz zusammengefasst. Ja. Das ist jetzt nur das sind so 5% von diesem Channeling-Mitschnitt, was die Essenzen sind aus diesem Channeling. Die 1,5 Stunden Mitschnitt ist in der Meditation Academy verfügbar, falls es dich interessiert, dort findest du es. Ja. Und jetzt kommen wir zum letzten Teil des Videos, und zwar das goldene Zeitalter und wie trittst du in dieses goldene Zeitalter ein. Und ich werde mich auch hier kurz halten. Ja. Und zwar habe ich hier eine Liste von Dingen, von Verhaltensweisen und Denkweisen, die du einfach übernehmen kannst, sofern du sie übernehmen möchtest, die dir helfen werden, deine Schwingung zu erhöhen, die dir helfen werden, in das goldene Zeitalter von der Frequenz anzudocken und dich dort einzusehen. Manche sind schon durch die anderen 2 Videos mit einem Schritt, mit einem Fuß schon da drin und merken, ey, mir geht es seit den Videos richtig gut und ich befreie mich von dem. Und diese Sachen, die jetzt kommen, werden dir helfen, noch den 2. Fuß in diese Richtung zu bringen. Ja. Und natürlich die Videos, die im Anschluss folgen werden, genauso. Ja. Erster Punkt ist, du kommst in das goldene Zeitalter, wenn du aufgehört hast, Dinge und Menschen negativ zu bewerten. Das haben wir gelernt in den letzten Videos, wie das funktioniert. Wenn du die Videos noch nicht gesehen hast, schau es dir an, dort lernst du, wie das funktioniert. Zweiter Punkt ist, negative Bewertung kommt immer, wenn du keinen erweiterten Blick auf etwas hast, wenn du das große Ganze nicht sehen kannst oder sehen willst. Erkenne das. Wenn du immer Rufzeichen hast und kein Fragezeichen dahinter. Wenn du dich von deiner Angst gelöst hast, von deiner Angst befreit hast. Wenn du gelernt hast, Menschen in ihrer Meinung zu akzeptieren und nicht mehr zu verurteilen. Wenn du anfängst von Tag zu Tag glücklicher zu werden. Wenn du anfängst, volle Verantwortung für deinen inneren Zustand zu übernehmen. Und mit innerer Zustand meine ich deinen Bewusstseinszustand. Wie fühlst du dich jetzt gerade in diesem Moment? Wenn du die äußere Welt und Umstände nicht abhängig machst von deinen inneren Zuständen. Wenn der Hurricane um dich herum nichts mit dir zu tun hat, wenn du unabhängig vom Hurricane meditieren kannst, in der Stille, in den Eye of the Hurricane bist. Wenn du gelernt hast, Meister deiner eigenen Gedanken zu werden. Wenn du die Mauern deiner eigenen Beschränkungen aufgehoben hast.
Und in den nächsten Videos werde ich sehr detailliert über dieses Thema zu sprechen kommen. Und ich werde natürlich in den nächsten Videos, es wird zwar nicht diese Corona-Serie sein, aber es wird alles das sein, was ich in diesen 3 Videos erwähne, werde ich in den nächsten Videos sehr detailliert einzeln betrachten, um dir Lösungen zu geben. Wenn du anfängst, nicht alles zu glauben, was dir jeder erzählt, wenn du bereit bist, die Dinge zu lernen, einfach Dinge zu lernen und anzunehmen, die vielleicht neu sind für dich, und wenn es die Meinungen der anderen sind. Wenn man angefangen hat, in der Unperfektion die Perfektion zu sehen, wenn du das in der Welt, wenn du das in die Welt gibst, was aus deiner tiefsten Freude und Leidenschaft entstanden ist, wenn du deinen Purpose lebst, wenn du deine Leidenschaft zum Ausdruck gebracht hast, ob das Musik ist, ob das Kunst ist, ob das was auch immer ist, wenn du das lebst und nach außen trägst, damit inspirierst du andere. Wenn du angefangen hast, dich selbst und alle anderen als vollkommen zu sehen. Wenn Liebe, Freude und Frieden dein Seinszustand wird. Wenn du gelernt hast, deinen Bewusstseinszustand bewusst zu kontrollieren. Und schlussendlich zum Fazit dieser gesamten Videoserie. Das ist die Essenz für mich persönlich aus diesen 3 Videos und vielleicht sogar aus allen Videos, die ich auf YouTube gedreht habe. Wenn du in jedem Menschen und in jedem Tier und in allem anfängst, Gott zu sehen und dich selbst darin wiedererkennst. Das ist für mich persönlich die Essenz, meine Botschaft aus diesen 3 Videos. Denn tust du das, siehst du in jedem dich selbst, wirst du wieder zurückfinden zu dir selbst. Das ist auch der Grund, warum wir zum anderen sagen, grüß Gott, um dich zu erinnern, wer du bist. Solange wir vergessen haben, wer wir sind, werden wir in anderen immer den anderen sehen, in anderen den Übeltäter sehen, in anderen die böse Macht sehen. Wir werden sie bewerten. Doch wenn du anfängst, dich selbst zu erkennen, als dieses eine Bewusstsein, welches sich selbst gerade aufweckt aus seinem eigenen Traum, welches sich in seinem eigenen Traum verloren hat und dort unbewusst geworden ist, um die Intensität zu erleben, die es erlebt, weckt es sich doch irgendwann wieder auf. Und es ist nun Zeit, sich selbst aufzuwecken aus diesem Traum, sich selbst zu erinnern, wer du bist, sich selbst zu befreien aus der Dualität, sich selbst zu erleuchten und zu erkennen, dass du diese Batterie bist, dass du dieses Wesen bist, welches mit sich selbst spricht, dass du mit jedem redest, dass du dir immer selbst in die Augen blickst, dass du immer schon mit dir selbst geredet hast und du dir jetzt dessen bewusst geworden bist. Jetzt bist du da. Du bist wach in deinem Bewusstsein. Und erinnere
Erinnere dich an den Film Matrix. An den Moment, wenn du erkennst, dass du totalen Einfluss hast, dass du auf alles Einfluss hast durch deine Schöpfermacht, dass du da bist, dass du alles tun und lassen kannst, was du willst. Und du hast entschieden, die Liebe zu sein, du hast entschieden, die Freude zu sein. Du hast entschieden, dich selbst zu lieben, so sehr wie noch nie zuvor. Du hast entschieden, dich selbst anzunehmen. Du hast entschieden, jeden Aspekt von dir anzunehmen und nicht mehr zu verurteilen. Du hast entschieden, dich vollkommen zu lieben. Und jetzt hat die Zeit begonnen. Jetzt bist du luzid in deinem Traum, als das eine Bewusstsein, als dieses Wesen, welches sich selbst in allem sieht und erkennt und erfährt. Es ist deine Welt. Und es bist du, der dich selbst aufgeweckt hat. Mal dir deine Welt, wie sie dir gefällt. Das macht dich zum Schöpfer. Erinnere dich immer, in jedem Moment. Erinnere dich immer, wenn du Menschen in den Augen siehst, wenn du sie ansiehst, wenn du ihnen tief in die Augen blickst, dass du das bist, der sich selbst gerade ansieht und sich selbst gerade etwas erzählt. Vergiss das nie. Und ich danke dir, dass du bis hierher gekommen bist, dass du dich selbst aufgeweckt hast. Denn jetzt fängt deine Reise erst wirklich an. Jetzt geht das Abenteuer los. I feel the weight behind my eyes, lean towards the color that lies within. Nothing between you and I. Still you